Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge Minecraft. Wir sind immer noch dabei, unser Häuschen umzubauen. Ich habe hier ein paar einzelne Sachen ausprobiert, wie da zum Beispiel so einen Überhang zu machen, dass wir ein kleines Dächli haben. Da tue ich mir immer noch ein bisschen Gedanken dazu machen, ob ich jetzt da vielleicht sogar noch eins weiterziehen oder nicht. Aber ich habe eigentlich gedacht, dass wir uns in dieser Folge mal ans Dach angetrauen, dass wir mal irgendwie ein Dach über unserem Kopf haben. Oh. Ach komm, die können wir gerade laden. Das sieht doch gerade schön aus. Komm, kann ich nämlich die da wegnehmen. Dann haben wir da beim Nico ein paar Fackeln. Aber ich würde zuerst mal sagen, dass wir uns ein schönes Nickerchen gönnen, damit wir am helllichten Tag arbeiten können. So, und schon sind wir soweit. Jetzt gibt es zwei Faktoren, die ich muss anschauen muss. Und zwar wollte ich das Dach einheitlich machen, also wollte ich das jetzt auch. Ui, geht's noch? Wollte ich da einheitlich jetzt das noch aus Stein machen oder wollte ich ein Holzdach? Das ist jetzt so die Frage, die ich mir stelle. Oder ob ich das irgendwie sogar miteinander verbinde. Für das müsste ich aber ein paar Steinstufen mal machen. Für das haben wir ja genug Steine mal gesammelt, einfach um sie mal ausprobieren. Zack, zack. Einfach mal so, dass wir da irgendwie einfach mal 40 Stufen, das sollte eigentlich schon mal gut anlangen. Da hinten haben wir unsere anderen Stufen. Und sonst können wir ja im Notfall immer noch schnell ein paar bauen. Jetzt muss ich grad mal schon schauen, haben wir noch mehr Stufen? Jawohl. Okay, also wir haben im Gesamten 34 Stufen aus Holz und 40 Stufen aus Stein. Das könnte ziemlich knapp werden, also ich gehe davon aus, dass es auch knapp wird. Aber im Großen und Ganzen müssen wir jetzt mal probieren, dass wir mit denen irgendetwas anfangen können. Und zwar muss ich für das zuerst einmal da aufs Dach rauf. Und dann muss ich jetzt mal schauen, wie ich da am besten anfange. Und zwar wollte ich da eigentlich das mit Stegenbau am besten wäre, sogar wenn das geht. Geht das von da aus? Dass ich jetzt da so eine Stegen ansetze irgendwie? Zack. Ich glaub, nein, das wär's verkehrt rum. Das wär's verkehrt rum. Jägerli. So, dann nehmen wir die wieder auf. Dann muss ich doch in dem Fall aufs Dach rauf. Ich glaub, das ist die bessere Variante. Ich glaub, das ist die bessere Variante. Der Noob versucht, ein Dach zu basteln. Mal schauen, ob das gut kommt. Und zwar, warte, jetzt probiere ich es sonst mal so rum. Aber eigentlich müsste dann Wie mache ich das jetzt am besten? Ich muss da sowieso Shift drücken, damit ich nicht runtergehe. Ich glaube, so sollten wir das eigentlich gut anbekommen, weil ich will die äußere Schicht. Warte, jetzt hä? Ist jetzt verkehrt rum? Es ist verkehrt rum! Ich bring's nicht. Ja, also Mann! Das wird mühsamer, als ich erwartet habe. Es wird mühsamer, als ich erwartet habe. So, komm, wir müssen die Stege erst einmal schnell einsammeln. Für das haben wir ja genug Zeit. Da kann ich mir gerade mal überlegen, wenn ich das genau muss machen. So. Ich stehe da außen. Wir wollen das Dach so gegen oben ziehen. Das heisst, ich tue eigentlich. Oh Mann! Ich muss lernen Shift drücken. Ich muss lernen Shift drücken. Sonst fliegen wir da noch ein paar Mal runter. Das heisst eigentlich, ich müsste sogar noch irgendwie schnell. Jetzt Shift drücken, genau. Irgendwie schnell da einen Balken machen. Einfach, damit ich kann gegen rausbauen. Oder lange jetzt, wenn ich es so mache. Warte, das könnte auch gut kommen. So, dann muss ich die so anpflanzen. Nein, es wär aber genau andersrum. Genau andersrum. Das kann ja nicht sein. Das heisst, ich muss von der anderen Seite schauen. Höchstwahrscheinlich. Aber weiter raus komme ich nicht. Also muss ich mir schnell da ein Hügel bauen. Okay. Komm, zack und zack. Und dann muss ich da schnell das so anbauen. Jawohl. Das hat doch gut funktioniert. Jetzt müssen wir eine Stege so rum anmachen. Und jetzt muss ich mal ganz kurz schnell rauf schauen, ob das richtig kommt, was ich da am Versuchen bin. Jetzt muss ich schnell güchseln, ob das überhaupt richtig kommt, was ich da versuche. Genau, jetzt müsste das so. Dann kann man die eigentlich abbauen da. Mache ich das richtig? Ich glaube, ich mache es nochmal falsch. Ich glaube, ich probiere mal etwas anderes. Und zwar, dass ich das so anpflanze. So. Und da machen wir einen so an. Aber das wäre auch wieder falsch rum. Weil ich muss ja können gegen raufziehen. Und das in der verschiedenen Form. Oh Mann. Mal schauen, ob ich das irgendwie anbekomme. Ich fühle mich gerade richtig verloren ein bisschen. Also warte, eigentlich einen so nebendran. Dann wieder eines. So, ist er jetzt richtig? Ich glaube, das ist richtig. Dann so wieder eins an. Und dann so. Dann wieder so eine. Und dann wieder. Nicht runterfallen. Nicht runterfallen. Das ist auch noch, das ist sehr wichtig. Shift drücken. Was werde ich wahrscheinlich mit dem Laufe der Zeit immer mehr lernen, dass ich mich da ein bisschen mehr muss mit Shift festheben. So, dann wieder so eine. Nein, das ist falsch. Das ist falsch. Was habe ich jetzt gemacht? Eine so, eine verkehrt an, eine so und dann wieder eine verkehrt an. Genau. Dann wieder eine oben drauf. Hä? Jetzt habe ich es falsch gemacht. Verkehrt an. Jägeli. Der muss komplett anders an. Verkehrt an. Der muss so an. Zack. So. Ich glaube, langsam kommt's. Ich glaube, langsam kommt's. Jetzt muss ich einfach langsam schauen, dass, wenn wir in der Mitte ankommen, dass ich dann. Nein, der muss wieder verkehrt an. Das ist falsch rum. So. Und jetzt müssen wir schon schauen, wo circa die Mitte ist. 1, 2, 3, 4, 5. Da ist etwa die Mitte. Das heisst, bis da an müssten wir eigentlich etwa kommen. Das sind, ich glaube, jetzt noch eine Stufe etwa. Okay. Setzen wir den mal da an. Und den wieder verkehrt. Nein, das stimmt alles. Den so an. Und dann sollten wir eigentlich beim fünften sein. 1, 2, 3, 4, 5. Jawohl, okay. Und jetzt machen wir das gleiche Spiel eigentlich noch von der anderen Seite. Angefangen habe ich mit dem Rand da raus, damit ich den gut anbekomme. Okay. Dann machen wir das mal ganz kurz. So. Genau, und jetzt da nebendran einen an. Nein, falsch. Zack. Einfach schön nebenan. Komm, zack. Nein, jetzt kommt er immer verkehrt. Ich muss ihn anders bauen. Ich muss irgendwie von dieser Seite. He? Okay. Zack. Dann einen verkehrt an. Ah, der ist wieder falsch. Das mit dem Verkehr, das ist noch ein bisschen mühsam, finde ich jetzt. Aber ich glaube, ich muss einfach gegen klicken. Okay. Ich glaube, ich habe es langsam draussen. Genau, dann kommt wieder einer da oben drauf. Und wieder einer verkehrt. Da kommt wieder einer oben drauf und einer verkehrt. Ich glaube, das kommt gut. Ich glaube, das kommt gut. Nein, der ist jetzt wieder falsch. Muss man immer darauf achten, dass man, wenn man unten anvisiert, geht er so an und wenn man oben anvisiert, geht er so an. Das finde ich jetzt noch ziemlich speziell eigentlich. So. Zack. Und dann sind wir da in der Mitte und der ist, glaube ich, falsch da sowieso. Der ist sowieso falsch da. Der müsste so an. Okay. Jetzt müssen wir da schnell ganz langsam rauf. Weil da kommt nämlich wieder so einer an. Und wieder so einer. Okay. Jetzt können wir uns mal das Ganze von außen anschauen, wie das circa aussieht. Oh, ich muss nachher mal etwas essen. Wir haben sowieso noch nichts zu Frühstück gehabt. Kommt schon mal ziemlich gut von Umriss her. Kommt schon mal ziemlich gut. Das füllen wir dann noch mit entweder Holz aus oder mit Stein. Das ist aber dann die Frage der Fragen, die wir noch haben. Das ist die Frage der Fragen. Aber das machen wir jetzt eigentlich ums Gebäude einmal rundum. Und dann hoffe ich, dass das einigermaßen gut kommt. Aber wir sollten eigentlich alles von oben können bauen. Und dann pflanze ich die schon mal da weg, dass unsere Baustelle nicht mehr so unordentlich aufgeräumt ist. Und ich gehe davon aus, dass ich wahrscheinlich dann nochmal ein paar Treppen brauche. Jetzt muss ich da wieder raufkommen, dann bauen wir nochmal da schnell ab. Und da habe ich sowieso nochmal etwas anderes dann noch vor. Etwas Spezielles. Und zwar, also die Ecke kann man ja eigentlich so lassen. Sehe ich das richtig? Jetzt muss ich wirklich mein Hirn sehr gut einstellen. Weil die Ecke kann man so lassen, weil ich kann jetzt nämlich. Nein, den kann man eben nicht so lassen. Den kann man eben nicht so lassen. Oder geht das doch? Ich muss es jetzt schnell ausprobieren. Ich muss es jetzt mal schnell ausprobieren. Shift drücken. Ah, eben, Shift drücken. Shift drücken, du Löli. Aber ich muss es schnell ausprobieren. Aber wenn wir schon da unten sind, dann kann ich ja gerade noch mal schnell ein paar Treppen machen, dass wir sicher mal genug haben. Ah, zack, zack. So, nochmal 24 Treppen. Jetzt kann man da nochmal ein paar machen. So. 64. Ich finde das eine gute Zahl. Dann haben wir ein volles Stack und mit denen probieren wir es jetzt mal weiter. Mit denen probieren wir es jetzt gerade mal weiter. Ob wir das irgendwie anbekommen. Gut. So, jetzt muss ich da wieder raufklettern. Ich glaube, ich müsste mir da so schnell. Ich mache mir da jetzt schnell so eine Art Stege rauf. So. Probieren wir es jetzt schnell auf dieser Seite mal. Ich glaube, das ist eine gute Lösung. Jetzt muss ich da Shift drücken. Und zack. Zack. Jetzt wollte ich eigentlich nicht, dass das einfach geradeaus da raufgeht, sondern ich würde eigentlich nochmal. Mann! Ich glaube, das ist unglaublich, mir jetzt können zuschauen, wenn ich da das mache. Ich glaube, so viel ist noch nie einer runtergekippt in meinem Hausbau und ich sollte, glaube ich, noch etwas essen, bevor ich sterbe. Haben wir da gerade noch schnell irgendwie ein paar Kartoffeln? Jawohl, okay. Also, snacken wir das nämlich ganz kurz mal. So. Weil jetzt müsste ich eigentlich, wollte ich da nochmal einen kleinen Bogen drin machen. Die Frage ist, wie mache ich das am besten? Und ich frage mich allgemein, ob ich es allgemein falsch gemacht habe und ob ich das Dach da nicht so weit unten hätte machen, sondern noch eins höher, ob das dann besser gegangen wäre. Da bin ich mir jetzt noch ein bisschen unschlüssig. Aber was ich noch gerne würde ausprobieren, ist, wir sind jetzt zwei Blöcke gegen vorne, dass wir die jetzt so schief machen. Kommt das richtig? Nein, das kommt falsch. Das kommt falsch. Nicht so, in dem Fall, sondern anders. Und zwar. Also doch so. Aber. Mann! Ach, das hure Shift. Das macht mich fertig. Es macht mich fertig. Macht mich fertig, so komme ich nie vorwärts. So, Shift drücken, nicht CTRL. Und jetzt müssten wir eigentlich das gleiche Spiel nochmal wieder eine machen. Und zwar gehen wir jetzt da rauf. Da so an. Und da gegen rauf. Okay. Und mehr eigentlich nicht. Jetzt müssten wir das von der anderen Seite genau gleich machen. Gut, die Frage ist, jetzt kann ich eigentlich auch so machen. Stimmt das jetzt? Nein. Jetzt kann ich das ja eigentlich auch so machen. So machen. Jetzt muss ich es aber von der anderen Seite können machen. Das ist jetzt, glaube ich, ein bisschen das Problem. Das heisst, ich muss da hinten gerade schnell nochmal das Gleiche machen. Und zwar einmal so. So. Und dann so. Aber ich glaube, es langt nicht ganz. Ich müsste am kompletten nochmal eins gegen hinten gehen. Wenn ich das so würde machen, so mit einem kleinen Nebendächli. Ich glaube, da muss ich wirklich nochmal eins gegen hinten gehen. Wir sind jetzt 1, 2, 3 Felder nach vorne und da sind wir auch 1, 2, 3 Felder. Das heißt, wir tun das alles jetzt verkleinern nochmal auf 2 Felder. Weil das wäre das 1, zweite Feld und beim zweiten Feld könnten wir jetzt eigentlich das schon mal direkt so machen. Zwar so. Genau. Dann einen umgekehrt. Ich hoffe, ich habe ihn jetzt richtig angetan. Dann einen gegen oben. Dann einen umgekehrt. Und einen gegen oben. So, und jetzt sind wir an dem Punkt, wo ich das muss jetzt nochmal schnell neu machen. Ich hoffe, dass mir da nicht alle Steine überfliegen, sonst muss ich dann nachher nochmal schnell alle holen gehen. Genau, und jetzt tun wir den abbauen und den abbauen, weil wir gehen jetzt nochmal eins da über. Wir gehen jetzt nochmal eins weiter über, und zwar so. Genau. Dann einmal so, einmal so, einmal so, einmal so. Jetzt ist das irgendwie höher, oder meine ich das nochmal? Nein, warte jetzt, sollte sogar stimmen. Sollte sogar stimmen, von den Dings her. Und zwar so und. Warte, wieso geht das jetzt nicht? Warte, immer Shift drücken. Shift ist die göttliche Taste während dem Minecraft spielen. Weil da würde am Schluss dann sowieso einfach noch so einen normalen Block kommen. So. Jetzt können wir uns das Ganze eigentlich schon von unten anschauen. Ich muss sowieso noch mal einen Stein einsammeln. Ich muss sowieso gerade noch einen Stein einsammeln. Und wir haben ja gut beleuchtet dort, dann sollte das nicht so. Seht doch schon mal, also. Den habe ich falsch platziert, der müsste eigentlich noch in die Mitte rein. Aber es sieht schon mal nicht schlecht aus. Es kommt etwa so, wie ich es gerne würde haben. Es kommt etwa so, wie ich es würde gerne haben. Das ist doch schon mal gut. Ich glaube, wir arbeiten heute Nacht durch. Wir machen heute extra Stunden. So, der würde dann da in die Mitte reinkommen. Aber da gibt es jetzt aber keine Mitte. Das ist, glaube ich, das Problem jetzt. Da gibt es jetzt eigentlich keine Mitte. Also müsste ich eigentlich sonst so und so machen, dass wir da eine Mitte haben. Und das Gleiche eigentlich auch noch da einmal. So, Shift-Taste. Ich muss mir das wirklich daran gewöhnen. Immer Shift drücken. So. Dann haben wir nämlich mal die Umriss vom Dach einigermaßen zusammen. Okay. Jetzt kommen wir wieder da einen an. Da gehen wir ja direkt in die Spitze, weil das ja die Eingang- und die Rückwand ist. Die sollte ein bisschen höher sein als die Seite dann. Darum tun wir jetzt eigentlich nochmal. Genau, da schnell einfach so eine Kurve machen. Und jetzt muss ich nochmal schnell schauen, wie ich das da gemacht habe, dass ich das jetzt nicht völlig fehle. So, ne? Shift, Shift, Shift. Aber ich glaube, das ist schon falsch, weil ich müsste in dem Fall eigentlich da schon Kurven drin haben. So. Und dann eigentlich. Nein, der kommt dann nicht oben drauf direkt, sondern einmal diesen hier und dann wieder. Nein, der ist falsch rum. Sondern umgekehrt. Also einmal oben. Jawohl. Okay. Dann einmal so. Einmal oben. Einmal so. Oben. Und jetzt schauen, dass wir da wieder genau bis in die Hälfte reingehen. Zack. Und ich glaube, dann sollten wir eigentlich schon in der Hälfte sein. Und das gleiche Spiel jetzt wieder von der anderen Seite. Okay. Dann kann ich da ja eigentlich einfach schnell so machen, weil ich wollte ja den einen sowieso das noch umbauen. Zack. Jetzt habe ich aber, glaube ich, die Stege da ist, glaube ich, falsch rum jetzt. Ich glaube, beide Stegen sind falsch rum. Da wartet unten schon ein Zombie auf uns, der Löli. Lass mich doch jetzt basteln. Lass mich doch jetzt einfach basteln. So, dann machen wir jetzt einfach da gerade schon weiter. Und zwar muss ich jetzt den da unten treffen. Genau. Dann würde wieder einer umgekehrt da ankommen. So, ich glaube, langsam habe ich den Dreh draussen. Langsam habe ich den Dreh draussen. Wie ich da vorgehen. Zack. Nein, ist doch. Hä? Hä? Muss ich da. Ah! Ich habe dort direkt vom Rand aus. Also ich bin da sogar außerhalb vom Rand habe ich angefangen. Und das habe ich jetzt da nicht gemacht. Da habe ich doch noch ein Dings gezogen. Gut, die Frage ist, ob man nur den Vorderteil so hoch macht und den hinteren Teil sonst auch so klein lassen. Aber der wäre sogar kleiner als der denn. Nein, das können wir nicht machen. Das können wir nicht machen. Oh! Oh. Und mit so wenig Leben da runtergehen ist nicht gerade das Beste. Wisst ihr was? Ich würde sagen, wir pausen schnell. Wir tun doch unsere Bauabenteuer auf den nächsten Tag verschieben. Du kannst jetzt nicht schlafen, es sind Monster in der Nähe. Ja, soll ich, sehe ihn da vorne. Gute Nacht, Zombie. Wir sehen uns morgen, wenn du am Bröteln bist. So, dann machen wir doch direkt mal schnell weiter. Weil ich habe mich da jetzt voll vertan beim Bauen. Hopp, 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 hopp. Und zwar müssen wir da nochmal schnell alles abbauen. Da müssen wir nochmal schnell alles abbauen. Ziemlich mühsam, aber es ist halt jetzt leider so. Aber dafür mache ich es lieber einmal richtig. Dafür sieht es nachher auch schmackhaft aus. Mich wundert dann sowieso, wie das Endergebnis wird. Weil Zwischenfugen werde ich sicher mit Holz füllen. Also mit Holzstegen. Also das heisst, dazwischen innen wird es dann alles noch voller Holz geben, wo da überdacht wird. Das sind eigentlich nur Grundrisse, damit die eigentlich, also dass es einfach auch noch ein bisschen andere Farbe bekommt. Darum tun wir jetzt hier einfach zuerst einmal mit Stein Grundriss ziehen und den Rest machen wir dann mit Holz zu. So, wie habe ich da angefangen? Eigentlich weiter außen, das ist jetzt das Problem. He? Also ich habe einen ganz da außen gehabt. So wie ich es da jetzt habe. Muss ich nochmal schauen. Einen ganz außen und dann habe ich direkt einen schief da. Das heisst, eigentlich habe ich da eine bündig gemacht. Nein, nicht so. Ich muss nachher wirklich nochmal schnell alles einsammeln, bevor es dann verschwindet. Komm jetzt. Also eigentlich so. Nein, auch nicht so. Ah, jetzt geht meine Spitzhacke langsam zu neigen. Komm jetzt. Schaffen wir. Wieso? Was ist dein Problem? Ach, der hat ein Problem mit mir. Warte, muss ich von dieser Seite? Geht's besser, wenn ich von... Ich glaube, ich muss einfach von dieser Seite. Sali Zombie, wieso brennst du noch nicht? So. Und dann direkt eigentlich umgekehrt. Oben drauf. Umgekehrt. Oben drauf. Umgekehrt. Und wieder oben drauf. Genau. Dann sollte das nämlich jetzt so stimmen. Dann sollte das jetzt so stimmen, dass wir die gleiche Höhe haben wie auf der anderen Seite. Da kommt jetzt sowieso noch einer umgekehrt an. Jetzt machen wir das gleiche Spiel nochmal da hinten. Okay, das heisst, ich tue da ganz außen einen an. Sola. Ganz außen. Dann tun wir den eigentlich von außen so nebendran an. Genau. Hey, wieder so ein Lama-Typ! Wollen wir ihn wieder töten? Oder lassen wir ihn ausnahmsweise leben? Komm, wir lassen ihn ausnahmsweise leben. Wir sind jetzt am Bauen. Wir sind jetzt am Bauen. Lass einfach meine Steine unten in Ruhe. Ich warne dich. Lass die einfach liegen. Das sind meine. So. Zack. Da oben drauf. Und dann sollten wir... Nein, wir können sogar noch eins weiter von der Höhe. Sehe ich das richtig? Noch eins weiter rauf. Okay. Okay. Einmal so. Ist okay, da. Genau. Und dann einmal zack. Und dann das gleiche Spiel gerade nochmal. Und dann haben wir nämlich fast Grundriss schon vom Haus fertig. Was noch ziemlich nice ist. So, voilà. Und jetzt noch einmal rauf, um den Spitz zu machen. So, voilà. Und das eigentlich auch nochmal von der anderen Seite. Dann gehen wir ganz kurz schnell das Holz sammeln und dann schauen wir uns mal von unten an, von der Grundriss her, wie das aussieht. Jetzt habe ich noch was hier oben noch nicht da. So, nice. Okay, dann lasse ich mich da schnell runterfallen, um unser Zeug zu sammeln. Sali miteinander! Könnt ihr bitte von meinem Grundstück abhauen? Ihr habt da nichts zu suchen. Was hast du denn da zu verkaufen? Nichts Spannendes. Okay. Ich lade dich ausnahmsweise mal leben. Das nächste Mal, wenn du mir da auf mein Grundstück laufst, ich sag dir, dass ich versolde dein Viertel. Abfahrt. Komm. Hey. Aufdringliche Verkäufer da. Wenn sie mir wieder irgendetwas anbieten. Abfahren. Könnte man ja meinen, es sind Zeugen Jehovas da, die mich belästigen kommen und mich anheuern. So, jetzt machen wir noch schnell die Seite fertig. Also ich muss sagen, im Großen und Ganzen sieht das eigentlich ziemlich gut aus, was wir da bis jetzt anpflanzen. Also eben, da wird dann noch alles, da tun wir dann natürlich noch alles auffüllen. Da wird dann noch alles voll gemacht. Und dann sollte das eigentlich gut aussehen. Denke ich jetzt einmal so. Dann machen wir doch noch die eine Seite fertig. So, da. Jetzt muss ich mich nochmal schnell... Bumm, ist so klar gewesen. Ohne Shift. Shift ist die göttliche Taste in dem Spiel. Man darf Shift einfach nicht loslassen. Es ist einfach der Untergang. So, wie haben wir es da gemacht? Wir sind da einmal um die Kurve und beim zweiten haben wir angesetzt. Okay. Also wir sind da einmal um die Kurve und beim zweiten Mal haben wir angesetzt. Und dann haben wir angefangen, das zu machen. Nein, der ist wieder falsch. Sondern zack. So. Nice. Und das ist, glaube ich, schon die Höhe. Das ist, glaube ich, schon die Höhe, die wir brauchen. Da machen wir jetzt gerade nochmal das Gleiche. Dann sehe ich es gerade. Und zwar einmal so. Dann kommt da verkehrt an. Einmal so. Verkehrt an. Einmal so. Und verbinden. Voilà. Okay. Wieso hat es jetzt da so einen Bogen drin? Habe ich etwas falsch gemacht? Habe da irgendetwas falsch gemacht? Weil der kommt so und der so. Das darf sich nicht verbinden, das muss offen bleiben. Das müssen wir noch zumachen. Okay, ich würde mal sagen, wir haben den Grundriss jetzt von unserem Häuschen so plus minus eigentlich bauen. Wir können uns das gerne mal von unten anschauen. Und dann würden wir uns eigentlich in der nächsten Folge darum kümmern, dass wir das ganze Dach auffüllen. Also, aber ich persönlich bin jetzt am Überlegen gewesen, ob man es wollen, ist das gekochtes Schaf, ja. Also da fehlt ja sicher dann noch die Ecke, wo wir drauf tun. Ich bin jetzt am Überlegen, dass wir das Dach der Reste davon eigentlich auch mit Holz auffüllen, damit das einigermaßen, also ja, damit das einfach Farbe bekommt, oder? Wenn wir dann das nur so als Steinblock machen, denke ich, könnte das noch ziemlich blöd aussehen. Aber ich glaube, so wie sieht das nicht einmal so schlecht aus. Aber der Rest jetzt noch auffüllen und ich glaube, das machen wir nächstes Mal. Ich habe dir gesagt, du musst da weg. Das ist mein Gebäude. Abfahren, mein Gelände. Ich muss das unbedingt umzäunen, dass da nicht irgendwelche. Egal. Egal. Dann würde ich aber mal sagen an dieser Stelle, wir sind schon wieder ziemlich weit gekommen in dieser Folge. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Wenn es euch gefallen hat oder ihr irgendwelche Tipps habt, wie ich das Dach noch besser machen kann oder ob ihr eine bessere Idee hättet, wie ich das hätte können machen, dann schreibt es mir doch liebend gerne in die Kommentare. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Bis in die nächste Folge, wenn es wieder heisst, Runde Minecraft mit dem Schweizer. Danke vielmals und ciao.